Gerüstakrobaten. Die Bambusgerüstbauer in Hongkong. Die Autobahngerüstbauer in Bern. Die Kirchturmrestauratoren in Berner Münster. Die Bühnenbilderbauer in Bregenz. Und in Swissmade Megakick Mathematik. Hongkong. Eine moderne Stadt, sollte man meinen. Doch alt und neu, Tradition und Moderne sind hier auf engstem Raum vereint. Die wieder zu China gehörende Riesenstadt mit dem besonderen Autonomiestatus hat sich lange nach westlichen Maßstäben entwickelt, hat die chinesischen Wurzeln aber nie verleugnet. Zum Beispiel im Gerüstbau. Bis heute ist Bambus das Gerüstmaterial, das hier auch für die höchsten Wolkenkratzer verwendet wird. Ultraleicht und doch äußerst tragfähig, in der Produktion wie in der Entsorgung umweltfreundlich, hat sich Bambus seit 5000 Jahren im Baubusiness gehalten. Begeistert über die Fähigkeit der Hongkonger, aus alt und neu die bestmögliche Kombination herauszupicken, ist auch der aus Indien stammende Bambus-Spezialist Muthukarapan Ramanathan. In Hongkong ist man sehr stolz darauf. Man übernimmt hier zwar sofort alle möglichen modernen Technologien, gleichzeitig hält man alte Bräuche und Traditionen hoch. Im Stadtzentrum sieht man 100 Jahre alte Trams im Schneckentempo, während darunter in den Tunnels die schnellsten Züge der Welt verkehren. Neben einem traditionellen Dim Sum-Restaurant steht ein McDonald's-Imbiss. Hier feiert man christliche Weihnachten und einen Monat später auch das chinesische Neujahr. Um die höchsten, modernsten Wolkenkratzer zu bauen, verwendet man die 5000 Jahre alte Methode des Bambusgerüstbaus. Dieses Nebeneinander von alt und neu ist für Hongkong typisch und weltweit einmalig. Als Baumaterial wird Bambus im ganzen asiatischen Raum seit Jahrtausenden verwendet. Vor allem im Haus- und Tempelbau, zur Herstellung von Möbeln, Zierat und Schmuck, aber auch zum Bau von Infrastruktur, wie zum Beispiel Brücken. Bambus zeichnet sich durch eine im Verhältnis zum Eigengewicht sehr hohe Druck- und Zugbelastbarkeit aus. Bambus ist keine Holz, sondern eine Graspflanze, die enorm schnell wächst.